Dumme Wortspiel im Ikea. Ah, die sind schon da. Ja, ich bin da, ja. Wir sind back mit dem Vlog. Ich freue mich. Wir haben uns hier versammelt, bei den allen daheim, weil wir gehen jetzt ins Ikea. Oh mein Gott, das ist so lame. Wir gehen jetzt ins Ikea und ja, gehen wir. Ja. Ikea. So wie ein Villager ist sie gelaufen, wie Minecraft so. Wir sind angekommen. Es ist so laut, ich glaube, sie verstehen Wir sind angekommen. Es sind so viele Leute da. Wer ist so dumm und geht am Samstag ins Ikea? Das ist die Frage, die ich mir stelle. Schlechte Wortspiele, okay, wir gehen rein. 21. Ich war da. Julia, was? Ich will Drachen steigen lassen. Es soll winden. Boah, ich habe so viel gegessen. Ich glaube, ich platze. Julia, wir brauchen ein paar Klicks. Ich glaube, wir müssen einfach ein paar Pranks faken. Ah, sorry, ich bin noch gerade das Video am Schneiden, das morgen kommt. On and off, got Diego. Say hasta luego. Movie in rapping kilo. Snub nose with potato. Ich gebe keinen Fick auf eure Meinungen. Hey Aline, kennst du die Billie Eilish? Nein, sagt mir nichts. Was? Also hallo, die ist ja hölle bekannt. Oha. Free Apple. Aline, wo ist die Kasse? Ja, dort. Bag of money, know I gotta have it. Savage, but I'm still a gentleman. Nigga turn them in about the cabbage. Kill his whole family if you run up with the package. I just put it back on the way to Bogota. Hey Aline, kennst du den Kaiseregg? Mhm. Das ist ja cooler Berg. Oh Scheiße, das Licht ist verdammt schlecht. Das müssen wir fixen. Gurke, Ingwer, Rucola, Apfelsaft, Honig. Da würde ich gerade im Kreis kotzen, ich bin ehrlich. I just put it back on the way to Bogota. Fuck his eyes out, and I'm telling Sehr gute. Ey, Chat. Da müssen wir kurz drüber reden. Da müssen wir kurz drüber reden. Schwarzwälder Torte. Schwarzwälder Torte ist die beste Torte. Real Talk. Schwarzwälder ohne Alkohol und ohne Kirsche. Krise. Also die Leute, die Krise gerne haben, die Leute, die Krise gerne haben, sind ja die Leute, die Rosinen gerne haben. I mean, what the fuck? Wer fühlt Rosinen? Rosinen oder Kirschen, Mann? What the fuck? What he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Get a chainsaw and I'ma saw her legs off. Damen und Herren, ich bin der Röbi Koller. Herzlich willkommen bei Happy Day. Das ist Freitag. Kommst du, Aline? Ja, ich komme dann grad. Ich bin noch gerade am Minecraft playen. Wir rennen gut. Ja. Wo? Also, wo? Hey Julia, kennst du den Nicola Probst? Nein, noch nie gehört. Er ist im Fall ganz ein flotter Boy. Julia, die Box Krise Beste. Chat, die Leute, die da drin schreiben, Krise Beste, die haben eh alle keine Ahnung. Die sind alle wirklich ganz, ganz verlorene Menschen. Ist da zum Things reinputten. Ah ja, nice. They know that we're a gang, but they say that we're a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do a sting. 10 mil on a plane, going straight to middle. Ich bekomme immer gratis Cookies. Und mit denen tue ich dann quizzeln. Ich würde auch gerne quizzeln. Ey Leute, wir schaffen jemals die 1000 Abonnenten auf YouTube. Ja, safe. Alle Mann weg von der Flucht. 1000 Abonnenten. Warte mal, wie viel ist jetzt? 553. Safe mal. Bahn. Ich muss landen. No monkey in the jungle, fly high like a sauna. Outfits on fleek. Busting up and I'm trying to weave an anaconda. Jumping in the water, trying to sleep across the water. Got see guards out, got me bit by piranha. Ey Julia, ich mache wirklich so gerne YouTube-Videos. I live for that. Oha, das Bett ist ja hölle bequem. Ah, alle zusammen. Julia, mach mal ein Wortspiel und dann film es. Ich habe keinen Bock mehr. Ich werfe gleich mal heim. Bad bitch, she do what I say so. Big 40s in a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Also, Chat, ich klaue jetzt das Kerli. Scheisse, scheisse, scheisse. Soll ich Wahrscheinlich Chat, oder? Ja, moin, das Video. Trottinett fahren? Fast nicht geklaut, das Format. Digga, also andere YouTuber, zum Beispiel wie der Marc oder weiß nicht wer, wo das schon mal gemacht hat, die ist auch nicht davon. Also, das ist doch nicht. Das geht doch nicht um Klauen oder nicht Klauen, hä? In meinem Benz. Bad bitch, she do what I say so. Big 40s Digga, Hotdogs! Also Hotdogs, best einfach drei oder vier Hotdogs. Oh, mashallah. In a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Order a phone out of Blueberry Faygo. Das war mit dem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Das Video ist so ein bisschen inspiriert Digga. Jedes Mal Aline und Julia, der Fokus immer an 10 von 10. vom Mark, a.k.a. Nilay. Wir haben die Video eigentlich nicht eins zu eins kopieren. Schlussendlich haben wir es gleich gemacht. Nein, aber einfach Kuss geht raus und ja, wir einfach noch schnell uns wollen erwähnen, dass das eigentlich nicht unsere Videoidee ist. Das juckt mich. Also, ciao. Ihr müsst die nicht bei der Kamera, glaub ich, einstellen, dass euer Gesicht fokussiert kann mit der Kamera und nicht der Hintergrund da ganz in der Mitte. Weißt, normalerweise die Kamera kann entweder die Mitte fokussieren oder die Bilder oder so. Chilliges Video.